Hallo und herzlich willkommen hier auf meinem Kanal. Heute geht es um Profane Oath mit Unholy Hymns. Die Black Thrash Metal Band aus Italien hat am 26. Februar diesen Jahres dieses Album veröffentlicht. Was wir dazu zu sagen haben, das erfahrt ihr jetzt. Von der ersten Sekunde an überrollt eine wütende, ursprüngliche und wahrhaftig schwarze Black Metal Attacke der bösartigsten und destruktivsten Art alles, was ihr in die Quere kommt. Von allen Seiten her peitschen einem zerstörerische Black- und Thrash-Metal-Riss direkt ins Gesicht, werden dabei von einem tobenden, herrlich ursprünglich abgemischten Schlagzeug unterstützt. Dieses tödliche Gespann entfaltet seine Macht in verschiedensten Tempogefilden, einmal in aggressiven Prügelattacken, dann wieder in schleppenden Mid-Tempo-Parts. Auch gesanglich halten sich die Italiener erstaunlicherweise recht variabel, denn sowohl grimmige Grechts-Vocals als auch manisch-kringes Gekreische bekleidet das hasserfüllte Liedgut auf seinem tödlichen Kreuzzug gegen die Menschheit. Es ist aber vor allem die Atmosphäre, die Profane Oath uns hier offerieren und mich so begeistern. Unbändiger Hass, abartiger Zorn sowie wehleidige Misanthropie strömen aus dem Innersten des Zuhörers hervor und übernehmen zumindest für die Dauer dieser Platte die Kontrolle über ihn. Sei also gewarnt, bevor du dich in die Fänge dieser Hymnen der Feindseligkeit und Verbitterung begibst. Songs wie Worshipping the Antichrist, Crucis Alcoholica, Virgin's Vomit oder Possessed by Corton, ein Tribute to Bathory, könnten dich unter Umständen nämlich nie wieder loslassen. Das war's auch schon wieder. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst einen Daumen da, schreibt was in die Kommentare oder abonniert meinen Kanal. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut.